Die beiden Eichhörnchen. Zwei Eichhörnchen lebten im grünen Wald. Possierlich beide und nett von Gestalt. Das eine war rot, das andere grau. Und jedes bewohnt einen eigenen Bau. Das Rote war ein mutwilliger Wicht. Es dachte an Winter und Zukunft nicht. Und sprang herum im grünen Hag. Zu seinem Vergnügen den ganzen Tag. Es neckte die Tiere des Waldes viel. Trieb selbst mit dem Nachbar sein loses Spiel. Und wusste oft lustiger Streiche voll. Nicht, was es vor Übermut anfangen soll. Indessen der Nachbar, bedächtig und klug, sich rastlos Vorrat zusammentrug und Nüsse sammelte weit und breit, damit er was habe zur Winterzeit. Auch besserte er sein Haus, wenn etwas dran fehlte, bei Zeiten aus. Und erst am Abend gönnt er sich Rast und ruhte sich aus von des Tages Last, dass er sich so plagte für sein Haus. Drob lachte gar oft ihn der Nachbar aus. Für den Winter zu sammeln ist Zeit noch genug. So sprach der Leichtfuß und dünkte sich klug. Doch plötzlich kam ein Frost ins Land. Zerstörte die Blätter mit kaltem Brand. Und über Nacht, oh weh, oh weh. Da lag auf dem laublosen Walde der Schnee. In des roten sehr verwahrlostem Haus. Da pfiff der Schneewind ein und aus. So dass das Eichhörnchen fror gar sehr. Und zu fressen hatte es auch nichts mehr. Und weil es hungerte sehr und fror, da pochte es an des Nachbars Tor. Mein lieber Nachbar, lasse mich ein. Sonst geh ich zugrunde vor Not und Pein. Nun war an dem Grauen zu lachen die Reihe. Und schmunzelnd sprach es. Herr Nachbar, ei, ei, ihr habt mich doch immer ausgelacht. Nun geht es so schlecht euch, wer hätt's gedacht. Doch das graue Eichkätzchen nicht herzlos war, teilt mit seinem Nachbar den Vorrat gar. Wie gut war's, dass er so reichlich bemessen. Nun hatten sie beide genug zu essen. Beschämt erkannte der Leichtfuß jetzt, wie töricht und dumm er dereinst geschwätzt. Und wie so weise das alte Gebot. Spar du in der Zeit, dann hast in der Not.